Wenn Tierärztin Melina Zwack eine Hühnerherde besucht, will sie keine Krankheiten einschleppen. Heute ist sie in Söchtenau im Chiemgau, bei den Zwergstrupphühnern von Hobbyhalterin Uli Demberger. Na, jetzt komm. Erzählst du mir was? Ja, ehrlich. Sie ist gut vom Body Condition. Aber Sie könnten ein bisschen mehr auf den Rippen haben, definitiv. Ja, es tut mir leid. Die böse Tierärztin. Ja. Seit dem Hühnerboom in Privatgärten ist Melina Zwack gefragter denn je. Denn Hühner brauchen viel Fürsorge. Uns ist einfach die enge Bindung zum Tierarzt sehr, sehr wichtig. Alle 3 Monate bekommen die Hühner hier eine Impfung mit der Sprühflasche. Die Impfung gegen eine bestimmte Virusinfektion ist in Deutschland Pflicht. Sie ist gegen die sogenannte Newcastle-Krankheit. Das war's schon, liebe Uli. Alles klar, dann dürfen die Mäuse jetzt raus, oder? Darf ich aufmachen? Ja, bitte. Wir haben hier dieses Gesetz, wir haben diese Pflicht und der muss man einfach nachkommen. Und das hat einfach einen solchen Schutzaspekt. Mädels! Nicht alle Krankheiten kann Melina Zwack verhindern. Gegen die Vogelgrippe, die unter anderem in den USA grassiert, gibt es noch keinen idealen Impfstoff. Es braucht Wachsamkeit. Schnupfen hat sie auch keinen. Klar? So, und schnell weg. Hops, hops. Wenn Hühner die Vogelgrippe haben, bliebe nur sie zu keulen. Wenn der Verdacht da ist, dann hebe ich auch die Hände und sage, das könnte in die Richtung gehen, wir lassen testen. Dann schaltet man sowieso das Veterinäramt mit ein und ist als betreuender Tierarzt dann begleitend zwar dabei, aber das übernimmt das Amt in der Regel dann. Bis jetzt hatte sie noch nie einen Vogelgrippefall. Dafür viele andere Fälle, für die sie weite Strecken auf sich nimmt. Eine Herzensangelegenheit. Gerade in der Hobbyhaltung natürlich erlebe ich eigentlich immer wieder unglaublich lustige Situationen. Und sie sind einfach, ich weiß nicht, ich mag sie einfach. Sie sind einfach Charaktertiere. Früher war sie angestellte Tierärztin. Dann hat sie sich entschieden, in Prien am Chiemsee eine eigene Praxis speziell für Vögel aufzumachen. Also das hat wahnsinnigen Anklang gefunden vom ersten Eröffnungstag. Eigentlich sogar schon vorher haben sie mich angerufen. Das hat so schnell die Runde gemacht in dieser Geflügel-Hobbyhaltung, dass ich schon vor Eröffnung eigentlich schon anfangen hätte können zu therapieren. Es gibt viel zu wenige Tierärzte, die auf Vögel und insbesondere Hühner spezialisiert sind. In der Praxis wartet schon eine schwer kranke Henne. Landwirt Ulrich Scheck macht sich große Sorgen um Frieda. Wie lange hat sie das schon? 2 Tage. Ab und zu darf Melinas Sohn Jakob mithelfen. Er will auch mal Vogeltierarzt werden. Meine Frau hat sich sofort separiert von den anderen. Sehr gut, ja. Also der geht es jetzt schon richtig, richtig schlecht. Ja. Die macht die Augen zu, die röchelt ganz stark. Ihre Vermutung: ein Infekt, der sich ins Gehirn gesetzt hat. Ja, also Trachea ist belegt. So, sie kriegt jetzt eine Infusion, damit die von den Elektrolyten her oben bleibt, weil sie auch nichts frisst. Also wie gesagt, der Kopf ist leer, die hat gerade die frisst gerade nicht. Gell? Genau. Hühner zu behandeln mit all der Fürsorge, die ihnen zusteht, das ist hier die Mission. Wie wir Menschen lebt das Huhn und es hat auch Gefühle. Und es tut ihm natürlich auch weh, wenn es eine Krankheit hat oder so. Die Hühnerärztin verordnet ein Antibiotikum und weitere Mittel. Ein Labor wird jetzt genauer prüfen, welche Erreger die Henne krank machen. Der Landwirt und seine Frau müssen versuchen, Frieda mit der Spritze Futter und Medizin einzuflößen. Ob das hilft, ist ungewiss. Und trotzdem, Ulrich Scheck hat Hoffnung. Ja, sicher. Immer. Wir versuchen alles. Wird Frieda es schaffen? Hühner zeigen Krankheitszeichen in der Regel spät, oft zu spät. Weil sie Beutetiere sind, verstecken sie Schwäche, instinktiv. Umso wichtiger, dass sich Veterinäre mit ihnen auskennen und schnell die richtige Therapie einleiten. Allerdings, nicht alle Hühnerbesitzer machen sich die Mühe, in eine Vogelpraxis zu gehen. Franziska Baumann-Hollinger
bringt deshalb regelmäßig Hühner vom Nachbarn vorbei, wenn sie sieht, dass es ihnen nicht gut geht. Es ist, glaube ich, Empathie. Also ich bin der Ansicht, dass wenn ich sehe, dass es einem Individuum nicht gut geht und es liegt in meiner Macht, das zu ändern, warum soll ich es nicht tun? Franziskas Nachbar findet, um Hühner bräuchte man sich weniger zu sorgen als um andere Tiere. Dabei hat eine seiner Hennen offene Stellen. Ja, das sieht man schon. Gell, der Schau, Hahn ich meine, mag sie recht gerne. Es ist schon ein bisschen besser, aber ich habe halt auch keine... Die Henne hat offenbar Schmerzen. Sie ist die Lieblingshenne ihres Hahns. Ja, also diese Sachen sind echt vom Hahn, gell? Ja. Das ist ganz eindeutig. Und hier oben hält er sich, die springen ja drauf und halten sich dann da oben fest, damit sie nicht abrutschen. Wir schauen uns noch mal kurz, ja, da rutscht er halt schon ab, gell? Hier. Das ist auch immer so. Genau. Melina Zwack empfiehlt, das Angebot an Hennen zu erhöhen, um den Hahn abzulenken. Hühnerhalter haben Verantwortung, findet sie. Wenn man sich jetzt die Hühner anschafft, weil man sagt, man will einfach nur die Eier haben, man findet es cool, eigene Eier, man weiß, wo es herkommt und so. Ja, aber das ist natürlich teurer, wie wenn man sich's kauft, weil man muss das Futter berechnen, den Stall berechnen, man muss und eben auch die Tiere werden mal krank. Und dann mit dem Argument dann zu kommen und zu sagen, nee, also das ist es mir jetzt nicht wert, das ist für mich nicht in Ordnung. Solange das irgendwie... Hühnerhalterinnen wie Johanna hängen aber auch sehr an ihren Tieren. Vor ein paar Wochen kam sie mit Rabi, damals todkrank. Sie wollte nicht mehr fressen, die Überlebenschancen standen schlecht. Doch die Behandlung der Hühnerärztin schlug an. Mensch, Wahnsinn. Hi, und ich habe gesehen, du hast ein Ei gelegt. Hey, sag mal, du bist ja ein kleines Wunder. Das hast du richtig gut gemacht. Naja, es ist schon ein Gemeinschaftsprojekt gewesen. Ja, super gut. Im Fall von Frieda, der kranken Henne von Landwirt Ulrich Scheck, ist es nicht so gut ausgegangen. Frieda hat den Infekt nicht überlebt. Hallo. Umso wichtiger ist es Melina Zwack nun, nach den übrigen Hühnern zu schauen. Sie sollen nicht so krank werden wie Frieda. Wir haben alles versucht. Also von Futter eingeben mit der Pipette, vor allem meine Frau hat sich da sehr bemüht, dass wir das durchbringen. Aber Jetzt geht es darum, die anderen Hühner genau im Auge zu behalten, damit Melina Zwack geschwächte Tiere sofort behandeln kann. Wir sind so froh, dass wir jetzt unsere Vogeltierärztin haben, unsere Hühnertierärztin, weil andere Tierärzte kennen sich eigentlich wenig aus mit Hühnern und sind wir echt total dankbar. Wenn die Besitzer und ihre Hühner glücklich sind, hat Melina Zwack ihr Ziel erreicht.